Und hier is wieder da jetzt zu Before We Leave. Ja, gestern ist leider eine Folge, oder die gestrige Folge ist leider ausgefallen. Ich hab's im Minecraft Let's Play schon gesagt. Ich hab's irgendwie nicht, also, keine Ahnung, ich hab einfach selber verschissen. Ich hab's einfach nicht hingekriegt, dass ich es aufnehm. Weiß nicht, ob's körperlich oder geistig oder so nicht hingehaut hat. Es hat auf alle Fälle nicht hingehaut. So, und jetzt haben wir auf alle Fälle auf dem Planeto 2. Jetzt muss ich mal kurz mal schauen, was da überhaupt alles gebaut wird. Was wird da gebaut? Lager, gell? Ja. Die Lager. Da ist das. Haben wir nicht irgendwo Erforscher gehabt? Also du möchtest mir jetzt sagen, wir haben alles gebaut, bis auf die, die wo das erforschen und abbauen. Das ist doch nicht sehr sinnvoll, ne? Oder mal sagen, ja. Keine Ahnung, was? Ich dachte erst mal überhaupt schauen, dass es jetzt mal wird. So, wie schaut's denn mit Essen aus? Kartoffli haben wir, okay. Kartoffli. Arbeiter. 24 freie Jobs, juhu. Häuser sind in the making, ne? Wollt irgendwie was auch immer. Und dann wollt ich, glaub so, irgendwie so wollt ich. Ich weiß nicht mehr genau. Okay. Jetzt haben wir da bissel was, ne? Jetzt haben wir da bissel was. Gut. Dann schauen wir mal da. Was haben wir jetzt da nicht? Das haben wir nicht, das haben wir nicht. Das haben wir nicht, das haben wir nicht. Das haben wir auch nicht. Okay. Haben wir nur ein Lagerhaus. Oder haben wir nur das eine? Ne, jetzt haben wir ein Lagerhaus gebaut oder was? Okay. Wieder warum keins hergebaut? Wollt ich da nicht eins? So was, glaub ich, eher gedacht. Okay. Okay, okay. Ich muss jetzt wieder reinfinden. Tut mir ein bissel leid, aber ich muss halt ja erstmal wieder, ich hab grad erst gestartet wieder, schauen wie und was. Gehen wir wieder auf Planeto 1. Haben wir doch irgendwo, hab ich doch da diesen Raumhafen. Da ist er. Raumhafen. Transport verwalten. Das ist ja geil. Jetzt noch schon wieder wichtig. Raumhafen. Dann das haben wir. Frage ist, was wir da noch brauchen. Was fehlt da eigentlich? Stahl. Okay. Stahl fehlt. Wenn ich da mal jetzt ein bissel Speed geben, jetzt haben wir auf normaler Geschwindigkeit, geben wir mal doppelte und zwei vierfache. Dass wir mal ein bissel Gas geben, gell? Ich hab übrigens gesehen, ich weiß jetzt auch, wie man Leute auf eine andere Insel umbringt. Man muss bloß... Was? Hä? Keine Ahnung. Man muss Leit auf ein leeres Schiff, glaub ich, da. Ah, jetzt, da schau her. Jetzt. Also, man kann ein Handelsraumschiff machen und ein Kolonieraumschiff, Entschuldigung. Also, da mal Handelsraumschiff bauen. Uno erstmal. Dann haben wir hier irgendwo, wo ist jetzt? Der ist einfach schwarz, der Berg. Das ist ja witzig. Weiß immer noch nicht so ganz, wie man da. Keine Ahnung, was man da erforschen soll, wenn man nicht da hinkommt. Andere Frage. Wo krieg ich noch grüne Sachen her? Fällt mir jetzt grad auf. Grüne Forschung. Oder grüne Technik. Gibt's ja gar nicht mehr, oder? Oh, keine grüne. Also bloß Ressourcen. Seh ich aber auch nix, gell? Was man da noch irgendwie da kann. Okay. Warte mal. Hä? Ach, die kriegen noch gar kein Ding, glaub ich, oder? Oh. Das ist natürlich auch nicht so nice. Okay, mal mindestens. Oh, Ding her. Minimum, das wird nicht mal reichen. Das wird nicht mal annähernd reichen. Nehmen wir die zwei weg da. Können wir da mal zwei Reiniger her. Müsste ich mal dieses Gebiet da reinigen, ne? Schon wichtig. Okay. Ah, da bauen die das. Ah, okay. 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 Bim, bim, bim. Ach, vielleicht gibt's auf dem Ding mehr Zeichnung, gell, dass man sagt, man hat da irgendwo auch noch grüne oder so. Ah, jetzt ist mir wieder eingefallen, was ich auf dem anderen Planeten eigentlich auf der Insel schauen wollt. Oder schiffen wollt. Müssten wir von, was so zwei, zwei, zwei. Natürlich Sachen nicht drin, die wo ich brauch. Oh, da ist Ölförderung. Das ist ja drei. Ich muss jetzt zwei. Da muss ich ja her. Brauchen ja keinen Sprit da. Das weiß ich sowas, oder? Brauchen da ja Öl. Hä? Wie, ich kann jetzt ka Öl rumschiffen oder was? Braucht Öl. Und kann ka Öl schiffen. Hä? Bin ich jetzt doof? Ah, da is, jetzt hab ich schon gemeint. Hä? Ich hab jetzt grad wirklich gedacht, irgendwas stimmt jetzt nicht in meinem Kopf. Aber gut, dann haben wir das nochmal klären können. Das haben wir, drei kriegt das und auf eins. Auf eins haben wir, glaub ich, gar kein sicheres Kraftwerk, ne? Stahlwerk. Dann können wir nämlich das da nämlich abschalten. Oder abbauen. Das ist schon wieder der Hafen. Irgendwo da. Port Farvaltin. So. Okay. Was haben wir da? Was brauchen wir noch? Was sollte man da machen, gell? Den Hafen brauchen wir dann noch. Dass wir die restliche Insel erforschen können. Wie schaut's jetzt da aus? Lauter Nebensachen da. Gut. Also, was wir brauchen, is das, gell? Das war schon irgendwie wichtig. Aber wir kriegen keinen Stahl oder so. Also krieg ich die vielleicht schon. Aber ich möcht ja das gescheit machen. So, alles, was jetzt keinen Lagerplatz hat, nehmen wir mal da mit einer. Damit wir da gut arbeiten können. Jetzt überleg ich grad, was brauchen wir noch? Brauchen wir höchstwahrscheinlich Treibstoff dann, gell? Okay. Dann da hinten. Macht ma Raffinerie dann her. Oh, ich brauch eigentlich viel mehr Leit. Das is so crazy, ne? Wenn man überlegt. Wenn man mal einfach überlegt, was wir da alles brauchen noch. Dafür nur Werkzeuge. So, dann vor allem nehmen wir viel Eisen da. Beziehungsweise die haben einfach keine Bürger nicht da. Die haben keine Bürger, die wo irgendwie was bringen. Oder irgendwie was deren, weil wir einfach zu wenig Leit haben. Immer noch. Es werden immer mehr Jobs, aber wir kriegen nicht immer mehr Leit. Nee, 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 nee. Da kummt uff alle Fäll noch Brunnen her. Frage, Öl is unendlich, oder wie? Was is das? Ah, das wurde bla. Okay. Bin ich schon denn beim Stahl produzieren. So e bissel. Es werden immer mehr Leit, was mer brauchen. Das is so schlimm. So, so schlimm is das. Ah, das war wahrscheinlich der Grund. So. Ja, die Leit beschweren sich über, die haben überall uff die Wege haben die Wasser. Aber sie gehen einfach net hin. Die sind einfach bloß zu doof dazu. Ja, mal e bissel Gas geben. Was passiert da jetzt so, wenn man nebenbei so dasteht? Passiert irgendwas Sinnvolles, was Interessantes, was was bringt, wenn Kinder erwachsen, wenn endlich mal die Jobs so, dass mer's anpassen können? Wie schaut das mit Essen immer aus? Ah, cool. Jetzt wird das Essen wieder langsam weniger. Einfach gut bei uns. Das is richtig gut. Es läuft. Aha, aha. Okay. Gehen wir da vierer. D, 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 D. D, D. So. So. Dann einmal Food. Macht man einfach mehr Kartoffeln. Haben wir eh so viele Jobs. Können wir nur 50 Leit werden. Und dann müssen wir den Markt auch noch bauen, weil wir kriegen nimmer zusammen, was wir brauchen. Okay. Machen wir da noch einen Weg her. Da machen wir noch einen Brunnen her. Da mache mer dann aa noch en Brunnen her. Ja, Kartoffeln schauen net so problemmäßig aus an dem einen Punkt. Aber es gibt immer die, die wo sich dann beschweren: „Ich hab nix zum Essen, ich kann keine 5 Sekunden warten.“ Es ist immer das Gleiche. So. Da ist kein Strom, interessant. Ja, das Kraftwerk noch nicht gebaut worden. Ist richtig sick. Na, da hab ich einfach gar keins herplant. Deswegen. Okay. Ja, ist schon gar nimmer so einfach, alles jetzt zum Abchecken, ne? Mach ich da mit Pause weg. Okay. Ah, Glas hammer aa net da. Glas hammer aa net da. Heißt, wir müssen erst wieder in e andere Insel, dass mer zum Glas kommen. Macht man dann einfach da hinten den Hafen, oder? Oder macht man da her? Vier und fünf und genau. Da können wir nämlich uns jetzt mal wieder Inseln umschauen. Das war natürlich was. Aber soll man nix erzwingen, das macht aber keinen Sinn net. Ich glaub, dass die e bissel größer ist als wie die erste Insel, erster Planet, den wir gehabt haben. Die erste Insel auf dem ersten Planet. So mein ich. Da einfach jetzt mal, sagen wir, bauen wir doch kleiner her. Ey, ich denk, dass diese Verschmutzung so krass sich auszieht. Das hätt ich nicht gedacht, aber kann man nicht ändern. Gut, gut, gut. Schauen wir mal nur, auf eins alles schon glatt läuft. So. Der wird dann da oben landen. Und damit, dass er da landen wird. E bissel komisch finden. Und dann wird er da beladen und dann bla bla bla, immer weiter und weiter. Gut. Ich weiß aber gleichzeitig, dass ich Glas da exportieren muss fast. Dann brauchen wir mal ein Erkundungsschiff. Das heißt, mal das Erste sei, was ich mache, das war jetzt mal das Erste, was ich mache dät. So, net anders. Weil dann geht das aa e bissel flotter, dass ma alles gesehen hat. Aber wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen wieder bei der nächsten Folge von Before We Leave. Also, habe die Ehre.